Alles soll Gott danken und das ist nicht nur die Menschen, sondern das ganze Universum. Das ist schon sehr beruflich. Alles soll Gott danken. Gott ist gigantisch. Sagt ihm Danke, ganz fest. Er sitzt am Himmel zu sich, ganz oben, dort, wo man ihn lobt, ungelobt. Alle Engel von Drogen, die Armee des Himmels, startet Gebimmel, um Gott zu ehren, seine Ehre zu vergeben. Auch die Sonne und der Mond, so ein ganz oben, und ihm dankbar, die leuchtenden Sterne, ohne zu wanken, lobt jeder Tag. Auch im Universum, der Orion, das ganze Drumherum, im hintersten Winkel soll ihn loben, da oben. Und auch die Regenwolken müssen ganz unbescholten laut Danke sagen. Alle müssen das wagen, Gott zu ehren. Denn auf seinem Befehl sind wir alle in der Höhe. Er hat jedem Planeten seinen Platz zugewiesen. Den Planen, der klargemacht, hat viel, dem man nachgedacht war. Den Planen dürfen sie nicht übertreten. Lobt Gott auf dem Planeten. Auch der Walfisch soll gut singen. Und alle Tiere im Meer für ihn klingen. Der Donner, der Blitz, auch Hagel und Schnee, genauso der Nebel, der Wind auf dem See. Gehorcht Gott auf Papier. Und in den Bergen im Gebirge soll die Tanne mit der Birke Gott loben. Wie auch die Tiere, die Vögel von oben, die Kühe, der Wurm und die Ziege. Und dann auch die Chefs jeder Bürgermeister mit Fliege. Die Kanzler und die Kings. Wer die Macht hat im Linken, soll Gott dankbar sein. Junge Männer sollen es wagen. Und auch alles Fetis, Omas und Tiefs. Die Jungs und die Senioren gibt's Gott auf die Ohren. Denn nur bei ihm ist das korrekt und das gut ist das nett. Nur er ist der Größte. Seine Macht, die flößt mir Respekt ein. Nicht nur zum Schein, nein, ohne Ende. Er ist höher als die Wände des ganzen Universums. Und ich komm nicht drum herum. Sein Volk hat durch ihn gewonnen und Macht bekommen. Schlafweit hat er genommen. Darum loben wir ihn ja. Wir sein Volk sind ihm nahe. Und wir halten uns für ihn. Ganz egal, wo wir hinziehen. Halleluja. Gott ist so fett. Israel findet er nett. Er sieht uns für seinen Kind, weil wir treu zu ihm sind. Jetzt. Er sieht uns für seinen Glück. Rplaying一次.